Ich soll also Mäcki Messer verhaften. Ihr Herren, die ihr uns lehrt, wie man brav leben und Sünd und Missetat vermeiden kann. Zuerst müsst ihr uns was zu fressen geben, dann könnt ihr reden, damit fängt es an. Da stelle ich dir gleich meine Gattin vor. Geborene Pichan. Pichan? Soldaten fuhren auf den Kanonen. Wirst du mir auch treu sein, Mäcki? Ja, selbstverständlich werde ich dir treu sein. Das war so schön in diesem halben Jahr. Ich liebe dich ja so sehr, dass ich dich fast lieber am Galgen sehe, als in den Armen einer anderen. Und es werden kommen Hunde gegen Mittag am Land. Wie viel kannst du sofort aus unserem Privatdepot ziehen? Und der Haifisch, der hat Zähne Und die trägt er im Gesicht Und Mäcki, der hat ein Messer Doch das Messer sieht man nicht Ja, ich würde gerne auf dem Schlaf. aber wiederitect auch der Schlaf ist mit der Schlaf und die Schlaf ist ganz schön. Und zwar unsere Schlaf